Ey Jungs, tamam, langsam haben wir es gecheckt. Ihr seid die krassesten, ihr verkauft Shows aus, ihr werdet überall erkannt, alle wollen Bilder mit euch. Aber beruhigt euch bitte, ist gut. Was geht ab, Chilo 385? Ewa und Abdi Süd. Wir sind bei Kurz und Bündig. Die zwei Kurven mit dem beschissensten Podcast. wie hat der Melodie. Ey, ich schwöre ihr zwei. Irgendwann, ich verwünsche euch und nachher sehen wir. Okay? Ja, keine Ahnung, ich bin einfach Bullen geschlagen. Brüder, ich habe Termin. Brüder. Ciao. Ach, jetzt verstehe ich es. Jetzt kurz und bündig. Ja, Bruder. Jetzt gecheckt. Kurz und bündig mit motherfucking Postcard. Das ist kurz und windig, Mark. Alles okay? Ja. Bist du ein bisschen grumpy drauf heute? Grumpy? Ja. Ah, nein. Einfach Druck. Geil. Ich bin zurück von Berlin gekommen, Bro. She is in Berlin, city girl. She is in Berlin, city girl. Geil. Und wie ist es? Hat Bro, seinen Charakter verändert? Wie die meisten Berlin. Linke, die einmal Berlin sind. Die meisten Linke, die einmal Berlin sind. Bin ich wirklich einer von der meisten Linken. So. Nein, aber kennst du die, die einmal Berlin gehen, nachher zurück? Neuen Charakter, Bro. Einfach wie so... Oh mein Gott, die Leute haben so wenig, aber sie haben so viel. Kennst du die von bei GTA 5, wenn du so kannst zwischen den 3 Main-Charakter wechseln, Ja. weißt du? Der kommt zurück, der wechseln, Bro. Ist neuer Charakter, neue Frisur, neues Standing. Oh mein Gott, wieso ist meine Stadt wie Berlin? Bist du mal in Berlin? Ja, Mann. Wo? Ah, wir sind zusammen gewesen, Ja. stimmt. Und einmal bin ich, was war das? Vor 2-3 Jahren das letzte Mal mit der Pelin und ein paar anderen und so. Ah, geil. Stimmt, da haben wir uns am Flughafen gesehen. Weißt du noch? Ja, wahrscheinlich Wir haben ja. uns am Flughafen gesehen. Ich bin gegangen, du bist gekommen. Voll, wahrscheinlich ja. Witzig, stimmt. Vor dem bin ich einmal am SSIO-Konzert, so genau Februar 2020, so gab es ein paar Wochen vor Coronao. Mit dem Sandy? Ja, Mann. Stimmt, Ja. Berlin. Das ist auch ein Kulturschock. Aber erzähl mal du von dem Kulturschock. Bro, frag mich erstmal, warum bin ich in Berlin gewesen, Bro? Wieso bist du in Berlin gewesen? Danke fürs Fragen, Bruder. Hast du Chess Moves gemacht? Ich habe Chess-Moves gemacht, nein. Ich drehe im September meinen neuen Film. Mhm. Und ich habe mit unserem DP, also unserem Kameramann, Bist du auch Fame? ob der auch Fame ist? Ja. Nein, Ja, wieso erwähnst du denn? weil er eine wichtige Rolle ist, Bruder. Er ist nicht wichtiger als du. Das stimmt, aber als Kameramann ist sehr wichtig. Okay, nein, Spaß. Und mein Producer, er macht so Beats. Nein, also der Produzent vom Film. Mhm. Sind wir wie so ein paar Tage zusammen in Berlin gewesen. Wieso Berlin? Bro, einerseits, weil ein guter Freund von mir eine fette Wohnung hat dort, wo ihm gehört. Ah, statt Starbucks und jetzt auf Berlin. Zum go. Statt was? Statt auf Starbucks, in Starbucks go lernen und für, weißt, für euer Business könnt ihr jetzt. Ja. Gehen wir Berlin, Bro. Nein, Bro, erstens Wohnung gratis. Ja. Zweitens, wenn du da mit den Leuten abmachst, hast du das Problem, Bro, du kannst nicht 8 Stunden am Tag zusammen arbeiten. Ja. Der Kopf ist nicht ganz. Der Kopf ist nicht da, der eine hat noch einen Termin, er muss um 4 Uhr gehen, was weiß ich, weißt Voll, du bist nicht ganz bei der Sache. Voll. Voll. Und da haben wir uns einfach zum Ziel gesetzt, wir gehen jetzt einfach 3-4 Tage zusammen dort hin und wir sind wie so gezwungen, zum zusammen Zeit zu verbringen. Voll. Checkst? Auch zusammen essen und so. Bist du manchmal mit denen weg? Ja, weil das sind Sind eigentlich... das die, wo wir dort letztes Mal Zentrum Tös gesehen haben? Die zwei? Ja, genau. Ah, okay. Ja, genau. Ja, stimmt. Dort sind wir Location Scouting. Ja, voll. Okay. Bro, nachher, wenn du halt zusammen, ich sag jetzt mal, wenn du zusammen auf Set bist, das kann so etwas stressig sein. Weißt du kannst gar nicht zusammen reden. Jeder macht sein Ding, und darum ist es umso wichtiger, dass man einen Plan hat, Mhm. dass man sich versteht. Es ist wie so Retrette-mäßig. Ja, voll. Voll. Und darum sind wir dort angegangen und wir haben eben die Auflösung, die Decoupage gemacht. Das heisst, interessiert dich das, sagen wir ehrlich? Bro. Es ist mir schon, aber ich frage jetzt mal wegen Fachbegriff. Aha, eben Was ist ein Auflösung. Und das Decoupage? heisst, ich werde gerade dazu kommen, Ja. also Decoupage ist französisch für der Coupé. Decoupé? Nein, Spaß. Ja. Also, nein, es bedeutet etwas auf mehrere Arten schneiden, aufschneiden, Okay. eigentlich. Okay. Und das bedeutet, wir haben das Drehbuch, das ich geschrieben habe, und wir haben ja Szenen. Und Szene ist
Drehbuch. ist Zürich. Ja. Nein, und das Ding ist, wieso, was man während der Decoupage oder während der Auflösung macht, ist, dass man jede Szene durchgeht und bespricht, von welchem Winkel filmt man das. Also du bist dort hingegangen mit einem fertigen Drehbuch? Ja. Okay. Das Drehbuch schreibe ich seit 3 Jahren. Okay. Der da. Ja. Und wir sind zusammengeguckt und ich habe ihm gesagt, schau, in dieser Szene wollte ich das erzählen, ich wollte das erzählen und das war meine Idee gewesen. Und mein Kameramann oder Producer, hauptsächlich mein Kameramann, sagt dann wie so, hey, wenn wir das von diesem Winkel aufnehmen, zum Beispiel, wir nehmen das von diesem Winkel auf und nehmen nur eine Person auf, dann zeigt das Isolation. Ja. Du hast ja auf einem, ich sage jetzt mal, in einer Kamera, ist noch krass, wie viele Gedanken man sich macht, weil du hast ja so ein Bild und das Bild besteht aus 3/3. Ja. Und wenn du den Charakter zum Beispiel ganz rechts im letzten Drittel zeigst, alleine, und links von ihm ist mega viel Wand, dann kann das zum Beispiel Isolation zeigen. Ja. Und wir machen uns voll die Gedanken, wie filmt man das, damit welcher Shot welches Gefühl auslöst. Ja, voll. Damit irgendwelche Leute, die so die Hand in der Hose haben und einen Joint geraucht haben, sagen, Ja, Mann. ja Mann, geiler Film, Alter. Geil ist der, check. Checkst. Weißt du, Ja. aber ist noch witzig, weil du redest, du musst dir vorstellen, du redest über den Film, sorry Bro, ich habe irgendwie Mühe mit dem Kopfhörer. Schon gut. So, du redest irgendwie den Film, du schneidest ihn komplett in deinem Kopf, Ja. oder? Und aus Zeitgründen kannst du nicht mehr als 3 verschiedene Einstellungen machen, als 3 verschiedene Shots von 3 verschiedenen Richtungen zum Beispiel. Ja. Weil sonst bist du tagelang dran am Filmen, oder? Okay, ja. Und darum ist es so wichtig, dass man das plant. Ich habe es, glaube ich, gestern gerade per Zufall gesehen. Kennst du den Typ, der so seine behinderte Routine hat am Morgen? So der so sein Gesicht im Wasser tut mit Zitrone und so, der ist viral gegangen in letzter Zeit. Nein. So einer ist viral gegangen, dass er so eine gestörte Morgenroutine hat in Amerika. Okay, krass. Dass er halt so am Morgen schon um 3 aufsteht und Ja. so komisches Wasser in ein Dings nicht tut und sein Ja. Gesicht in Krass. Eiswasser. Ja. Bro, und der schreibt immer so Zeit, weißt du? Und einmal ist so ein Fail passiert, er schreibt so 37, kann ich in den Pool. Ja. Nachher so 7:35 bin ich im Wasser, Leute sagen, Bruder, spielst 5 Minuten ins Wasser. Ja. Weißt du so. Ja. Und er hat zum Beispiel jetzt einen Shoot gemacht, wo er einfach am Rennen ist, mit so einer Schutzweste, mit dem DJ Khaled. Und er sagt zum Beispiel, behind the scenes, sagt er so, look Bro, 1, 2, 3, 4, 5 Camps. Er sagt 5 Camps aus 5 verschiedenen Winkeln. Ich muss jetzt nicht 20 Mal mit dir die Szene machen, sondern erst lange, wenn ich es 5 Mal mache, weil ich es 5 Mal von jedem Winkel. Theoretisch ist das, genau. Okay. Genau, oder? Und der Grund, wieso man die Decoupage so macht, ist halt einfach, Bro, also auf einem Level von Kinofilm machen, von mir aus ist es sehr übertrieben auch, weil die meisten Leute schauen den Scheiß vom Handy, weißt? Ja. Aber du musst halt Licht aufstellen, jede Szene neu und. Auf jeden Fall sehr interessant, du lernst sehr viel. Also ich als Regieperson habe sehr viel gelernt, Bruder, über Kamera und über Winkel und was bedeutet es. Und mein Kameradude ist sehr krass, Bro, weil die Geschichte, die ich erzähle oder geschrieben habe, die hat wie so 3 verschiedene Versionen. Also die Hauptfigur besteht aus 3 Versionen. Er, wenn er mit der Freundin telefoniert, er, wenn er mit der Nachbarin hängt, er, wenn er allein ist. Ja. Und mein DP hat sich so überlegt, auch mit mir zusammen so, gut, wie sehen die 3 verschiedenen Kamerabilder aus? Ja. Also auf dem einen bist du ein bisschen mehr bewegt, auf dem anderen hast du mehr weite Shots und so weiter und so fort. Auf jeden Fall, das haben wir eigentlich gemacht. Und dann habe ich noch ein paar Tage mit mir Freundin gechillt. So ist dann auch noch das Ja, voll nachher noch ein bisschen der gute Essen und chillen. Der gute Essen und chillen, voll. Und... Bist du vorangekommen? Bro, wir sind sehr vorangekommen. Eben mit Reit im September. Weil bei so Sachen hast du immer so Schiss, weißt du, freust dich voll, nachher bist du halb so produktiv, weil es so geil ist. Bro, und wir so. sind wirklich 80% von der Zeit sind wir in dieser Wohnung gewesen und chillt. Also hast du... Psycho so. Bruder, das ist schon krass. Nach 4 Tagen kommen wir raus, so, das wird ein geiler Film, Bro. Vertrau. Nein, aber es hat wirklich Spaß. Und weißt du, man lernt so viel, Bruder. Man ist so in dem Prozess drin. Ja. Ich habe den Film in meinem Kopf jetzt geschnitten eigentlich. Er ist schon ready, ja. Aber eben, es kommt dann nochmal ganz anders natürlich, wenn man es filmt und wenn man es wirklich schneidet. Aber sehr interessant gewesen. Auf jeden Fall, Bro, Berlin, wir sind auch ein bisschen rausgegangen. Ja. Berlin ist wild, Mann. Bruder, Berlin ist wirklich wild. Ja, wirklich. Also so, Berlin ist, weißt du, wie viel mal grösser Berlin als Zürich ist? Ich weiß nicht, aber sag gerade, ich finde ein anderer lustiger Fakt ist also, dass alles rund um Berlin, ganz Ostdeutschland eigentlich rechts ist, aber genau Berlin nicht. Ja. Berlin ist wie so eine Sahara dort. So. Bruder, ich schwöre. 10-mal grösser. Physisch.
Im Herzen, keine Frage. Herzen wir auseinander. Sag ich noch. Aber ja, 10-mal grösser. Und das heisst, Bro, weißt du, wie ich dir das kann sagen? Das wollte ich jetzt auch da meine Freundin ist ja ein begeisterter Fan von Laufen. Aha. Aber ich hasse Menschen, die Städtetrip machen und sagen, laufen wir. Bruder. Es hat uns gut da schlussendlich. Ja, aber alles, was 15 Minuten zu Fuß erreichbar ist, maximal okay. Der Rest, wenn du sagst, ja, Bro, hab schon laufen, Bro, lauf selber. Ich zeig dir schnell meine Schrittanzahl, ich habe sie ja angeschaut. An Tag zwischen mit den Jungs und mit ihr. Yeah. So, gut, am ersten Tag 7000 Schritte mit den Jungs. Zweiten Tag 12.000. Dritten Tag 6.000. So viel geschafft, ein bisschen von A bis ja, voll. So ein bisschen spaziert. Dann ist meine Freundin gekommen. 12.000, 17.000, 22.000, 14.000. Da habe ich blöd da. Da habe ich gesagt, du so, jetzt ist fertig. Ich laufe nicht mehr. Jetzt ist fertig, ich laufe nur am Morgen, am Abend laufe ich nicht mehr. Mir ist scheißegal. Bro, überleg dir das 22.000 Schritte, wie so jemand, der am Rave ist. Ich stelle mir so vor, weißt du, ihr seid so am Laufen, so wie Touris, sie macht so ihr Ding auf, so das kleine Büchse zum so Snacks mitnehmen, macht sie so auf, so Gürkli mit Aromat, so. Nein, haben wir einen Ausflug. Wir sind wirklich gelaufen, Bruder, und immer so, du hast gemerkt, Bro, irgendwann habe ich Hunger gehabt, irgendwann habe ich Anschiss gehabt, irgendwann habe ich Blatter am Fuß, keine Ahnung was. Nach mir gehen. Ich hasse dort, sie so, sagt er, also, willst du Pizza essen? Nein. Ich wollte Milkshake und Chicken Nuggets. Lass mich. Ja, voll. Aber es war geil, es war wirklich geil. Wir haben geil gegessen dort? Wir haben sehr geil gegessen. Und in Berlin hat es etwas Krasses, was es in der Schweiz nicht gibt, Bro. Miles. Was ist Miles? Bruder, es ist wie E-Trotti, ja, aber mit Autos. Einfach quasi Auto mit, aber so richtig so zack. Gehst, nimmst App führen, ja. Ist keine Werbung. Ich sage einfach, es ist geil. Du gehst, nimmst Handy führen, machst zack, entsperrst ihn für 1 Stutz, pro Kilometer zahlst 1 Euro. Ja. Du fährst von einem Ende von der Stadt zum anderen Ende für 10 Euro, Bruder. Und das sind so VW Polos, Audis. Also sind die, weißt du, sind die so branded? Du siehst sie von 1000 Kilometern? Es steht Miles drauf. Ah, okay. Und das Lustige ist, es steht ja Miles, M-I-L-E-S. Ja. Und die meisten nehmen beim E der unterste Strich weg. Noch steht Milfs. Alle machen so Milfs. Ich immer. Ja, voll. Nachher hast du Miles genommen. Also, aber ist das nötig in Berlin, Bro? Auto und so? Bruder, ein Weg, zum Beispiel du laufst, du hättest zu Fuß 1 Stunde 30. Ja. Boah, 1 Stunde 30 ist ehrenlos, Bro. Von einem Ort zum anderen. Weißt du, was hasse ich noch? Was? Wenn ich sage, 1 Stunde 30 mit U-Bahn, nur 40 Minuten, gehen wir mit U-Bahn. Ich schwöre. Bro, wenn ich schon muss in so eine unterirdische, verschwitzte, mit 7000 Leuten, dann nehme ich doch einen scheiß Uber oder irgend so etwas anderes, weißt du? Oder halt den Mais. Ja, und die Mais sind zu krass, du fährst 20 Minuten von einem Ort zum anderen, du kannst in den Sand laufen, das ist ja. Und es ist auch noch teuer, oder? Also, Bro, 6 Euro. Ich zahle das, wenn ich... Bro, Kurzstrecke, Winter zahlst du weniger, Bro. Für 3 Stationen Bus fahren, Bro. Aber eben, ich frage mich eben ein bisschen, wie rendiert das, Bruder? Wie kann das rendieren? Bro, irgendwie sparen es halt. Erstens spart es wahrscheinlich auch Mitarbeiter. Bei so klassischen Autovermietung und so, hast du Beratung, brauchst du wie so einen Store mit Parkplatz und so. Sind das alles Autos? Also sind das einfach Flotte, Bro. Aber die Autos, die funktionieren irgendwie, Bruder. Und wahrscheinlich haben die einfach so standardmäßig so, sagen wir 100 Mal das gleiche Auto gekauft, sage ich jetzt mal. Ja, so flottemäßig. Voll. Und dann haben sie einen fetten Rabatt noch bekommen, nachher sparen sie so bei Mitarbeitern, Bro. Wahrscheinlich gibt es auch halb so viel Abgaben, wie sie müssten. Ja. So die Szene, weißt du. Aber das ist schon krass. Aber beschäftigt. Ich bin immer wieder, Bro, wenn ich so Sachen höre, auch wie zum Beispiel, wie kann Ryanair funktionieren? Es ist crazy. Wie funktioniert das? Bro, ich weißt du, wie Ryanair funktioniert? Bro? Yeah. Ich kann dir genau sagen, im Fall von einem wie sagt man, wenn der Flugzeug anfängt Turbulenz und so. Absturz und so. Absturz und so. Nachher, damit die Maske rauskommt, musst du 2 Stunden reinrühren, Bruder. Aber das ist aber garantiert, dass du bekommst. Du machst das Sing, ding, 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 ding. Lass mal. Bruder. Ryanair gehst du rein, ich so, ey, ich bin am Verdursten, darf ich ein Glas Wasser? Also so 5 Euro, ich fick deine Mutter, was 5 Euro? Bruder? Ich habe für den Flug 93 gezahlt, wie Wasser ist teurer als der Flug. Aber eben, jetzt denke ich alles. Also, schau, was in Berlin wirklich krass ist eben wirklich,
Bro, du merkst, es ist eine Künstlerstadt. Also weißt du, die Leute, die machen ihr das Ding. Ja, ja. Du bist schnell connected mit anderen. Wie viel hast du Englisch dort gehört? Hä? Hast du dort wahrscheinlich sehr viel Englisch gehört, nicht? Ja, Bro. Es hat sehr viele Ukrainer. Also ich nehme mal an, sind Ukrainer nicht raus. Oh, nicht. Und du hast... Und Bro, die Leute sind... Also ich bin schon ein bisschen racist geworden dort, ich sag dir ehrlich. Bro, ich bin dort angekommen. Ich war schon dort gewesen. Und entweder haben die Leute gar kein Deutsch können, Ja. weil sie Kenner sind, Ja. oder die haben Englisch können, weil sie einfach Expert sind. Und da fragst du einfach, ist AfD... Spaß. Hey, Spaß. Alter, Stamm! Nein, aber weißt du, es ist schon krass. So. Ja, ja. Und auch so Parallelgesellschaft und das ist auch Ja, crazy. ja, aber ja, gut, ja. das ist wiederum natürlich Schuld von der Integration vom System, aber es ist schon krass. Ja, ja. Bro, was aber ganz krank ist an Berlin, ist einfach die Anzahl an Penner, Bruder. An Penner. Penner, was ist Penner? Ja, also wirklich, das ist crazy. Ja. Bro, mein Vater hasst Fluchen. So, wenn er flucht auf Türkisch, auf Schweizerdeutsch macht er Ananskin. Ja. So, Orospu Çocuğu. Der geht oft. Geil. Aber sonst so, wenn er auf Deutschland, also auf Schweizerdeutsch flucht, sagt er immer so Arschloch. Oder er macht es eigentlich gar nicht. Ja. Aber ein deutsches Fluchwort hat er einfach vor 20 Jahren aufgegriffen. Ja. Penner müssen. Ja, Penner. so Das geil. ist wirklich wie ein deutscher Penner. Ja, das ist so krass. Auch wenn ich auf Köln gehe zu meiner Familie, sagen sie auch, pass auf, hier gibt es Penner. Penner. Ja. Oder einfach kann man Penner. Ja. Das wurde viel obdachlos, ja. Bro, also crazy viel. Ja. Also so, du musst dich auch wie so daran gewöhnen, dass du, wenn du irgendwo hockst, mit alle 5 Minuten kommt jemand und sagt, halt mal ein bisschen Mund. Also wirklich, Bruder. Aber auch so auf eine Art, die unschuldig ist. Ja, ja, so So, du aufdringlich. sagst so, hey, sorry. Mann, sorry, Mann, fick dich. Und dann, Moment. So, aber ja, auf jeden Fall, das passiert. Erster Tag, wir laufen, Bruder. Wir sind so gemütlich durch die Gossen am Gehen. Und nachher, es hat so einen Park dort bei uns, wo wir waren in Kreuzberg. Der heißt Görli Park, Görlitzer Park. Und in dem Görlitzer Park hat sehr viele Menschen, junge Menschen, die aus dem afrikanischen Kontinent kommen. So. Also, ja, auch schwarze Menschen. Und mega viele Leute sind halt so gar nicht in Görlitzer Park. Weißt, es ist gefährlich, die sind dort am Hängen. Marihuana Ja. konsumieren, am Hängen, weißt du, so, pass auf. Pass auf, du hängst auch sonst. Ja. Und auch die Leute, die dort arbeiten, weißt du, sagen so, ja, es gibt ja diese Afrikaner im Görlitzer Park. Lauf einfach weiter, die machen nichts. Aber es gibt auch andere, die sagen so, pass auf. Erster Tag, Bro, ich laufe dort mit MacBook in der Hand, wegen Berlin City Girl, wegen ich gehe ins Kaffee. Ich laufe vorbei, Bruder. Alle, die dort sind, nicken einmal zu, wegen, entweder wenn sie chillig sind, wenn sie anscheinend, weißt du, sie machen auch so Zeichen, so, willst du rauchen, dies, das, Gitarre, andere nicken einfach zu. Ich laufe vorbei, ich nicke auch zu, alles gut. Nachher meine Jungs kommen so und sagen so, Bro, bist du mit dem Laptop durch den Görlitzer Park gelaufen? Und ich so, ja, wegen? Die so, okay, ja, also pass auf und so. Ja, weißt du, ich so, hey Jungs, was ist mit euch? Aber, also wenn sie jetzt auch vom Zentrum Tür sind, ich hätte ja ausgenommen, wenn die den Park durchlaufen, Bro, sag dir ehrlich, mit dem Laptop, ich hätte gesagt, hey, machst du einen Film? Komm mal, ich schieb dir gleich einen Film, komm mal, zeig mir den scheiß Laptop. Sie merken, gut, wahrscheinlich bei mir, Ja. aber ja, lustig. Und dann, als ich nachher mit der Freundin war, dort, Bro, alles easy, alles cool, weißt? Ja. Aber auf jeden Fall, dort war alles easy, alles cool gewesen. Nachher laufen wir zurück, siehst du die deutschen Penner sind dort so. Wir laufen, der eine sagt so, hey Bro, ist der am Schießen? Bro, ab und zu, die machen Sachen, Bro, das ist so wie eine Sidequest. Bruder, ich schaue gerade aus, ich sehe einen Typ, schau wie er aussieht. Bunte Shorts. Nachher Lederjacke und T-Shirt. Und so Cap, so schief. Crack Junkie. Bro, du schaust ihn an, du weißt nicht, ist er ein Penner oder ist er ein Kreativer aus Berlin? Ja, du checkst. Du checkst nicht, Bro. Wir schauen gerade aus. Einfach, Bro, da ist Busstation. Nachher hat sie immer so die Bäume und um die Bäume so ein kleiner Viereck. Ja. An Gras. Ja. So, Bruder, Wolle, Hauptstraße. Ja. Er zieht seine Hose runter, schlapp, er schießt einfach, Bruder. Er drückt ihn, er putzt seine Hand, er putzt seine Arsch, ich hoffe, es ist ein Papier, ich weiß nicht. Bam, er zieht die Hose auf, Bruder, er steigt einfach im Bus rein.
Einfach vor unsere Augen hat er geschissen. Schockiert. Bruder, eben der eine so, Bro, hat er gerade geschissen. Wir haben uns kaputt gelacht nachher, Bruder, wo wir über das nachgedacht haben. Das Ding ist, es hat überall so, ich habe das Bild, ich muss dir das zeigen nachher. Es hat überall so, bei diesen viereckigen, eben bei diesen Gras. Ja, bei diesen Bäumen und so, ja. Hat so mit Kinderhand geschrieben, so wie Zettel. Und dort steht... Nicht hier kacken. Bro, look. Es steht einfach, bitte stopp, kein Kaka. Bitte stopp, kein Kaka. Bro. Und, das ist doch unschuldig, Alter. Bro, ist einfach unschuldig. Und nachher am nächsten Tag, wir schauen jetzt aus dem Fenster aus der Wohnung, ich sehe ihn wieder. Und wir haben so gedacht, Bruder, entweder hat er einen kurz geschissen vor einem Meeting und denkt, ich muss schlimm einen drucken. Schlimm. Und ist im Meeting gegangen, oder er ist im Pennen. Am nächsten Morgen ich gesehen, er hockt dort, am Morgen um 9 Uhr, Bruder, Bushaltestelle. Ich weiß wieder nicht, ist er ein Penner? Oder geht er schlafen oder irgendwas, ja. Er nimmt Handy führen, tut 2 Lines auf sein Handy, zieht sie einfach. Geht schaffen, ja. Also geht schaffen. Ja, wieder geht schaffen. Ja, oder ist er ein Penner? Keiner weiß. Aber er ist ein wilder Dings, man, Bro. Er zero Volksam, einfach stell dir vor, du musst ins Geschäft so auf 5 Minuten mit der Bus einen Drucker stellen. Bruder, bis heute, ich weiß nicht, was er ist. Bis heute, ich weiß es wohl nicht. Ja, voll. Das ist so eins von den Sachen, die passiert ist. Und das andere, was ich dir auch muss erzählen, Bro, nachher bin ich fertig mit meinem Berlin-Ding. Bro, das Ding ist, das ist so eine Geschichte. Es ist ein bisschen schwierig, Bruder. Weil es ist, ich weiß nicht, Bro, es ist schlimm über das Lachen. Tamam. Okay. Also los. Los jetzt, Bruder. Ich fahre den Miles wieder, das Auto, und ich habe mal erzählt habe. Ja. Ich steige ein, ich fahre, Bruder, ich weiß nicht, aber ich bin stolz, wenn ich in so einer Stadt, wo ich nicht kenne, kann gut Auto fahren. Ja. So wie früher, ich hätte Angst, in Istanbul fahren. Ja. Jetzt, Bruder, pa, irgendwie, ja. Tatlas jetzt aufdrehen, gib ihm. Fix. Auch da, Bro, ich fahre in Berlin, ich manövriere mich richtig gut umeinander. Mir fahren, nichts passiert, alles gut, perfekt, Bro. Ich sage, wow, du fährst so gut. Ich so, danke schön. Du weißt, Baby, Du weißt, Baby. Wenn wir fahren, Bruder, und jetzt, look, ich fahre in so einen Tunnel rein. Also, ist wie so überdeckt mit Parkplätzen. Ich fahre rein, Bro, und ich sehe, Bro, du schaust Auto, du schaust Parkplatz an, maximal 2 Zentimeter Wiggle Room. Also, Auto passt genau rein. Scheiße, man, ja. Und seitlich parkieren, das ist etwas, was ich kann. Okay. So, beim Lebenslauf unter Hard Skills Fix. verschrieben, seitlich parkieren. Ja, man. Los jetzt, Bro, ich fahre an. Du schaffst das nicht. Ich so, wie, du schaffst nicht? Was ist? Ich mache seitlich, Bruder, ich habe parkiert wie ein Löwe. So, du weißt später, wenn ich Sex habe, nachher, theoretisch, ich würde an das denken. Normal. So gut habe ich parkiert. So krass hast du parkiert. Checkst. Vorne 1 Zentimeter, hinten 1 Zentimeter. Nicht mein Problem, Bruder. Ja, fix. Das Auto ich nicht mehr. Ja, so oder so, juckt. Ja. Ich habe ihn parkiert. Pa, ich habe gedacht, ich bin zu krass, Bro. Ja. Bro. Und ich wegen... Und ich wegen krass fühle, ich mache die Tür auf. Wie mache ich die Tür auf? Ja, normal. Bruder, ich schlage sie auf. Aha. Tag. Bro, ich stehe auf, Mann. Wer will mir etwas sagen in dem Moment? Ich höre. Ich schaue gerade aus. Nein. Ein Velofahrer, Bro. Er schläft. Bro. Bro, ich in Schock. You can't see me. Why you coming so fast? Why you coming so fast? I hit my head. My head? Is it bleeding? Bro, don't go anywhere. Alter, noch schnell ausgestellt. Bist du bescheuert, Alter? Bist du bekloppt? Alter. Schau jetzt. Er Bro, er rutscht. Oh mein er rutscht, Bruder. Und ich sehe nur, der Velo fliegt in eine Richtung. Nein. Er fliegt so, weißt du? Bruder, ich im Auto, ich so, fuck. Nein, Bro. Ich steige aus, ich so, shit, ist alles gut? Er so, nein, weißt du, Bro, er dreht sich um, er ist perplex. Yeah. Er nimmt seine Brille, ich schaue ihn an. Ich sehe,
irgendwie Uber Eats oder so irgendetwas. Nein, dann Kurier, Bro. Noch jemand sein Essen gefickt. Nein. Du sagst ihm, sorry, er sagt, keine. Es ist so schlimm, Bro. Nein. Wir finden Schock, Bruder. Ich in Schock, der andere seine Brüder am Suchen am Boden. Ich sehe, die Essensbox ist Irgendwie sind Pizza gefickt, Bro. Oder noch eine scheiß Bewertung über. Alter, Mann, nein. Bro, ich hilf ihm auf. Ich so, shit, ist alles gut. Er macht so, my arm. Er so, Bro, so visuell. Bro, muss holen, weißt du? Bro, visuell, du siehst, ich nehme mal an, Pakistani oder so etwas. Ich so mit ihm am Reden, ich so, hey, Bruder, Mann, ich so, zeig den Kopf, er fährt ohne Helm, die fahren ohne Helm, Bruder. Ich so, zeig den Kopf, er so, no, it's okay. Is he bleeding? Ich so, zeig mal den Kopf, Bro. Nachher sagt er mir so, nein, no, Arm. Und nachher habe ich so gedacht, ja, was soll ich machen, Bruder? Ich so, do you have issues with paper? So, wir finden schon eine Lösung, habe ich gesagt. So, ich finde ihnen, Bruder, was für eine Lösung? Was hätte ich gemacht? Ich wäre im Spital gegangen und hätte ihn gefickt. Das Problem ist, er kann nicht ins Spital gehen, wahrscheinlich wegen Schwarzarbeit. Wegen wahrscheinlich, er ist ohne Papier rum. Und Bro, er ist so, wirklich, und das Schlimmste war, ich habe mich zusammenreißen zu lachen. Bro! Bruder, weil es ist so eine dumme Situation. Aber nachher, du merkst, er wird ein bisschen hässig. Ich so, ja, was läuft? Weißt du, so, er so, just be careful, okay? This is a bicycle road. Ich so, Bro, also... Ja, kannst du noch sorry sagen, Bro? Was ist schon passiert? Sorry, Bruder, ich schwöre. Er so, be careful. Ich habe die Türen so aufgemacht. Ich glaube, er ist eben nur mit dem... Wahrscheinlich ist er genau so 1 Meter vor der Tür. So, pup. Ich habe nur selber checken, Bro. Die Tür ist so nicht gekommen, Bro. Deswegen hat er auch Brügge gesagt, was habe ich nicht gesehen, was die Brille mir gezeigt hat, Alter. Der Arme, Mann. Das war so schlimm gewesen. Und nachher habe ich aus Reflex, Bro. Ich habe mein Portemonnaie vorgenommen. Ich habe fertig ausgenommen, Bro. Aus Reflex. Ich schaue, ich gebe ihm 10 Euro, ich kann nicht mehr gehen. Scheiße, Mann. Hat er genommen? Er so, okay, thank you. Nimmt mir noch Fahrt weiter. Alter, Mann. Bruder. Und das Schlimmste war das. Die Leute sind rundherum, haben geschaut, er ist ein Velokurier, die so, komm. Sind einfach weiterlaufen, Bruder. Bro, ich hätte können, ich weiß nicht, was passiert wäre, Bruder. Ich hätte können vielleicht in Herbst gehen, keine Ahnung. Scheiße, Mann. Aber Bro, das Ding ist, Bro... Hast du geschmeckt, was hier? Hast du lieber gesehen? Du so, Bro, die Pizza ist ja am Arsch. Da hat 10 Euro. Aber Bro, stell dir vor, er bringt Essen. Der Typ, der das nimmt, macht auf. Der Burger war zerdrückt. 1 Stern. Bro, ich hätte ihm... Jetzt stell dir vor, du gehst dorthin. Ja. Du gehst liefern, Leute ist, nachher er muss schon von Anfang an sagen, so, hey, look, is he bleeding? Er muss Gott sagen, so, hey, I had an accident und so, wahrscheinlich essen Job. Von mir aus eine scheiß Bewertung, ich kann nochmal holen, weißt du? So, aber Bro, er steht einfach auf, er fährt einfach weiter. Und er ist gottlos auf Fresse. Ja, Bro, er muss hassen, Bro, er geht um Cash, Bro. Es hat mir so... Scheiße, es hat mir so wehgetan. Weißt du, viele Leute fahren, sind so übercool und so, mit falschen Ideen und so. Bro, ab und zu... Geil, ist schon crazy. Und letztes Mal bin ich Freundin aus, sie so Essen bestellt. Noch so gestanden, dass ein Typ kommt. Easy. Und einfach eine Frau. Ja, völlig anders. Ich so, ja, ich bist du nicht. Abdelkader, nein. Sie so, nein. Ja, wo ist er? Nein. Ja. Ist das safe? Ist das für mich? Ja. Alter, ist schon crazy. Es ist schon wild. Bro, ich habe auch so Dings gehabt, so... Scheiße, was haben wir vorher sagen? Du bist wegen Dings am Zeigen gewesen. Wegen Berlin, genau. Yeah. Ich bin auch mit dem Sandro mal gegangen in 2020 im Februar. Und dort sind wir gegangen zum SSO-Konzert. Und er hat mich also gefragt, also, ja, Bro, weißt du, ich freue mich Berlin, geiles Essen und dies und das. Und ich so, ja, man, voll. Und ich habe gewusst, es wird wahrscheinlich ein bisschen einen Kulturschock für ihn geben, aber es ist nicht so groß, es ist immer in Deutschland, weißt du. Bro, mir bestellt Uber am Flughafen, kommt so einer mit S-Klasse, wir steigen die, vorher freut man sich S-Klasse und so. Ja, geil. Wir steigen die, Bro, halbe Hodja, Bro. Halbe Hodja. Es läuft schon, weißt du, so, im Dings läuft einer, wo so Koran am Arbeiten schon am Singen ist. Und wir haben ein Gespräch. Und du kennst die Geschichte auch, aber er schaut mich so, ja, Sarah, bist du? So, ja, voll. Und dann erzählt er, weißt du, also, ja, erstmal Berlin, so, ja, Berlin ist nice und so. Er sagt, aber sonst, weißt du, also, Frauen und so, da kannst du nicht brauchen.
Und nachher ich so, weg und so, ja, weißt du, gibt's Frauen, die gehen ständig raus, gibt's Frauen, die sind Shisha-Bar, gibt's Frauen, die sind Diskothek, aber gibt's keine Frauen, bleib zu Hause. Nachher ich so, ja, wir am Reden, weißt du, er so, ich habe eine Frau und so, bleib die heim, ich arbeite, sie schaut auf Kinder, du findest auch keine gute Frau mehr und so, dies und das. Dann macht Ausspiegel, gell? Und er sagt, das Handy ist weiss. Ja. Er so, du? Nachher, das Handy so, Er so, ja, du heiratest du? Nachher er so, ja, weißt du, ich habe noch Zeit und so, ich warte und so. Er so, ja, bei ich so, gell? Bro, ich schau das Handy, ja, weißt du, das Handy, so der Tide. Ja. Bro, wir sind schon wieder überzahlt dort, das ist schon krass. Ja, also, und das Handy so, er so, ja, heiraten schon und so, weißt du, muss Zeit lassen. Er so, ja, weißt du, bei uns und so. Er schaut und so, also, wer bist du? Also, ja, kein 27, 28, 26. Also, besser heiraten, glaub mir. Nachher er so, ja, weißt du, nachher genießen und so, dies und das. Dann macht er mir so, weißt du. Weißt du, Schweizer, genießt und so, weißt du. Bro, das ist wirklich, also, das, ich muss sagen, im Fall, von dem Moment, wo wir eingestiegen sind, in Berlin nachgekommen, bis wir zurückgegangen sind, das war für den Sandro ein fetter Kulturschock gewesen. Weil, okay, wir sind auch Touri-Orte gewesen, weißt du, so, kein Gott, haben auch Touri-Sachen unternommen und so weiter. Aber trotzdem, Bro. Trotzdem. Ja. Es ist, Bro, es ist schon wild dort. es ist, aber ich fühl's. Weil irgendwie, ich weiß doch nicht, man. Ich finde immer noch krass, Alter, dass ganz Ostdeutschland eigentlich rechts ist und einfach so die Oase so komplette Gegenteil von dem, was sonst Ostdeutschland ist. Neukölln. Weißt du, da die, wie heißt die Straße? Sonnenallee. Das ist ja wie so, dort ist ja viele Sachen erstmal auf Arabisch angeschrieben. Ja, voll. Und nachher Ding. Wir haben gerade unsere Wohnung gehabt, gerade an der Kreuzung Neukölln zu Kreuzberg. Pemmenberge. Pemmenberge. Also gerade dort im Ecke. Ja. Und wir. Bro, es ist schon auch crazy, weil ich schwöre, an ein paar Orte, ich habe mich gefühlt, als wäre ich in Istanbul. Also ich meine wirklich so. Ja, Bruder. Und die Leute, Bro, die schauen dich auch an, die reden auch mit dir so, weißt du, die sehen, ich bin, die reden mit mir direkt türkisch, Bruder. So. Ja, die checken schon, ja. Sie checken und zum Beispiel sind ja die Spätis dort, das Konzept von diesen Spätis. Bro, Abend um 11 ich laufe dort rum, ich wollte etwas holen, nachher kommt so ein irgendeiner rein, er sagt so, hey, wo ist denn Osman? Dann sagt er so, Osman ist Essen holen gegangen, sagt er. In dem Moment, er kommt rein, er so, oh, Philipp, oder irgendetwas hat er gesagt. Er so, wie geht's? Nachher sagt er ihm, ja, nichts arbeiten, ich will jetzt kurz ein Bier holen. Nachher, er macht so ein Mercimek auf dort. Also, ich habe Essen geholt, komm essen. Er so, nein. Er so, Mann, diese dumme Italiener. so sagt er ihm. Ja, keine Ahnung von Essen. Er so, komm. Das ist wirklich ein geiler Vibe dort. Also. Das ist eine geile Kultur dort. Ich finde es auch richtig geil. Ich finde es auch richtig nice. Aber eben so U-Bahn fahren und so Shit, Bro. Wie du gesagt hast, Metro dort ist schon ekelhaft, Bruder. Bro, ich wirklich, ich bin noch nie in einem Land gewesen, außer Japan, wo ich Metro gefahren bin und ich nicht denke, Alter, Mann. Japan ist echt krass, gell? Ja, Bro, Japan ist einfach alles sauber. Du bist jetzt erst zweimal gewesen? Ja, Mann. Hast du, weil Japan hat ja das Rechtsproblem mit Fremden, Ausländern, ja. Ja, Bro, sie sind easy racist. Ja, sie sind ur-racist, ja, nicht? Ja. Wie hast du das erlebt? Du siehst ja schon jetzt auch nicht... Ey, du könntest auch ein Thailänder sein, Bruder. Bro, die Leute sind maximal lieb zu mir. Wirklich? Bruder, die sind die freundlichsten Menschen, die ich kenne. Das Einzige, was ich sage, ist, ich liebe dich, bis du da bist und bis dich verpisst hast. Ja, weil ich warte, dass ich verpisst ist. Krass. Bis dann, ich liebe dich. Ja, aber verpiss dich irgendwann. Ja, aber so als Tourist ist anders. Ja, als Tourist ist anders, Bro. Zum Beispiel, ich hatte dort erstaunlich viele Kurden kennengelernt. Ja. Und alle sagen so, ey, die machen alle die gleiche Taktik, weil eigentlich nicht die ganze Welt sieht, nur dort ist es ein bisschen anders. Die tun sich dort, also als türkischer Bürger kannst du visafrei in Japan einreisen und auch arbeiten. Als türkischer Bürger? Ja, genau. Wieso? Bruder, frag mich nicht. Okay. Ich habe auch erst nach dem 30. Kurt erfahren, dass ich legal dort arbeite. Ja. Die Leute denken, ich bin vom Staat angestellt, so, was machst du da? Ja, krass. Sie so, nicht, was machst du da? Eben, auf jeden Fall, die können dort 2 Jahre, wenn sie türkische Pass haben, gehen sie auf Japan, arbeiten 2 Jahre dort, Bro. Bleiben 2 Jahre dort und nach den 2 Jahren haben sie entweder die Option, dass sie sich Asyl melden oder sie haben vielleicht die japanische Frau, vielleicht auch geheiratet und dann ist wie so okay. Krass, ja. So. Und der eine Kurt, er so, Bro, look, ich habe eine Frau gesucht in den 2 Jahren. Ich schwöre, ich habe gesucht. Ich habe gesucht, ich habe keine gefunden.
Nachher, was ich machen, Asyl melden. Ah, Ja, und er so, Bro, also Asyl dort ist, anders. du kannst dir Schläge und so. Ja, Du kannst dir die ganze Zeit Schläge, Bro. Ständig, so, das ist voll normal. Du bist in so einem Raum, Bro, ohne WC, nichts, du bist einfach dort, so. Und wenn du WC musst du klopfen, die bringen dich und so. Es ist so, es ist gang und gäbe. Du findest immer wieder Artikel, dass Leute geschlagen werden, misshandelt, also nicht misshandelt, aber einfach so verletzt werden, Bruder. Weißt du, so, dass wir einem Flüchtling da jetzt irgendwie mal Anzeige machen, weil er kassiert, Bro, der Typ ist im Job los, instant. ja, sicher, ja. Sofort, aber dort ist, das wird einfach vom Das ist System nicht nur der geschützt. Tobias Link mal schick auf Japan. Fix, auf jeden Fall, die haben auch, glaube ich, im Total, Bro, hat Japan 1 oder 2% Ausländeranteil. Also, egal was für als Ausländer. Egal, was, Koreaner, voll, scheißegal. krass. Bro, dann ist auch, Meinst du so als Türk oder Kurd oder Araber hast du dort, weißt du, wegen exotisch? nein, voll. Der gut Nee. exotisch, Bro. Bro, exotisch ist für dich vielleicht wahrscheinlich, wenn du vielleicht so dunkel bist. Komplett, weißt du, so. Bei unser Kollege hat auch. Ja, aber Bruder, der kurdische Charme kann nicht so viel Ja. widerstehen. Verstehst du? Fair. Aber auf jeden Fall hat also sind sie jetzt sich am entspannen mit dem Racism und so, weil sie merken, der Durchschnitt, also Bro, das ist noch Aussterben. Die nennen ja Gaijin, glaube ich. Alle Ausländer. Ja, wahrscheinlich. Ja. Gaijin. Ja. Japaner sind am Aussterben. Es sterben mehr Japaner als auf die Welt kommen. Der durchschnittliche Japaner Aha. hat sein erste Mal Ja. mit 25, 26. Unmöglich. Sein erste Mal. Und ich sage nicht, er wird Vater dann. Sein Ja, ja. erste Mal. Aber in Japan ist ja das Krasse, dass sie einerseits eine hure offene Kultur mit Sex haben. Ja, Also weißt du, so Umgang mit Sex. ja. Du hast ja hure viel so Du hast, also, die Schmuddelhefte Voll. und du hast auch Stundenhotels und so, weißt du? ja, so. Und du hast ja auch wirklich so die Läden, weißt du, die Erotik-Shops und so. Das Ja, ist du hast zum Beispiel, wie so mit einem Mann, nur, hast du oberst oben einfach eine Ecke mit so einem Vorhang. Jeder weiß, in diesem Vorhang wird einfach wird gottlos geballert. alles wird verkauft. Ja, ja. Was in deinem Sexleben Und auf Spaß der anderen macht. Seite sind sie ja mega brüt, oder? Voll, ja. Ey, es gibt Jenshi-Dokus, könnt ihr mal gerne. So, es gibt auch Geschäfte und Cafés, wo zusammen ein Business gemacht haben, zum Beispiel. Krass. Es gibt so Kaffeebesitzer, die sagen, hey, ich lerne meine Kunden kennen. Und wenn ein neuer Kunde kommt und ich merke, er ist allein da, rede ich ein bisschen mit ihm. Und wenn ich merke, er matcht mit einem von meinen Gästen, Dann gibt's sage ich ihm, gehe zu meinem Gast und sage, hey, look, Tisch Nummer 4, der Herr, ja, der ist sportlich, krass. der ist bildet, Krass. der legt Wert auf Familie, er hat auch Kinder, hat er mir jetzt erzählt und so. Falls dich interessiert, kannst du einfach zu ihm hocken. Krass. Dann könnt ihr mal ins Gespräch kommen. Und es ist mega das Ding, Bro. Es ist mega das, eben Japaner sterben aus, als dass sie Dings Krass, sind. Und das hab ich deswegen, also das ist ja so ein Trend, der auf der ganzen Welt stattfindet momentan. Also, Aus der Kurden. Bro, es gibt eben Länder, Bro, keiner weiß wie, 100 Franken im Monat, aber 7 Kinder. Ja. Und dann gibt es Länder, Bro, 7000 Franken, aber ein Kind ist mir zu viel, weißt du? Ja, Und deswegen, auf die ganze Welt abgebrochen. Es ist ein Fakt, wir sind am Aussterben. krass. Also es wird, aber Momentan, warte, es gibt doch immer mehr Menschen. es gibt immer mehr Menschen, ja, aber sagen wir, unser Wachstum ist vor 10 Jahren noch so gewesen, Ja. oder vor 30 Jahren, wegen Babyboom-Generation und so. Und jetzt, er geht noch hoch, aber er geht so ganz schön Ja, ja. hoch. Und sie sagen, dass wir Aber ist ja gut, wir sind viele Menschen. ja, sie sagen aber auch, dass wir im 250 oder im 250 etwa, oder 230, irgendetwas. Also sie sagen, 10 oder 11 Milliarden Menschen Ja. werden wir sein und nachher wird das stagnieren und dann runtergehen. Ja. Weil schon die westlichen Länder, also alle westlichen Länder, Ja. sind entweder kurz davor, dass jetzt wirklich mehr sterben als auf die Welt kommen, oder es passiert, dass eigentlich zu wenig auf die Welt kommen. Ja. Es Voll. sind eben die anderen das Problem, gell, der Osten. Ja, voll. Die einfach 700 Kinder machen. Voll. Deswegen, ja, das. Ja, Mann, Japan. Bist du mal in Japan gewesen? Eben nicht, Bro. Aber eben, einerseits, das Ding ist, eben, mich würde eben interessieren Japan Natur, Bro. Ja, Mann. Städte interessiert mich gar nicht, Bro. Ja, Der ganze Manga. Es ist schon Ding- geil. Also ich verstehe es, dass Ja, es ja. geil ist. Ich glaube auch, es ist krank. Mhm. So, aber Bro, die Natur dort ist Ja. unmatched. Ja, Bro. ja. Ich habe eine Kollegin, die ist jetzt gerade mit ihrem Freund snowboarden in Japan. Mhm. Die sind 3 Monate in Japan gewesen, die sind nicht einmal in Osaka oder Ja, ja. in Tokio oder so gewesen. Weißt, die sind einfach nur
Dort war Da an bei dem diesen, Ort. voll an diesen Naturorten gewesen. Und von dort kommt ja auch, also Japan hat ja auch, ist ja der Erfinder von der Forest Diving Therapieform, weißt du, dass man einfach Wald baden, dass man im Wald geht. Ja. Die haben ja auch, also ich weiß nicht, wenn du so die alten Animes schaust von man, wie heißt das Studio? Studio Ghibli. Ja, genau. Ja. Die haben ja auch, weißt du, alle ihre alten Filme, Ja. so Prinzessin Mononoke, oder wie das geheißen hat. Ich weiß, was du meinst, aber ich weiß Mit nicht, dem was Wald, es heißt. mit dem Waldgeist und der Wölf und das, also Bro, das ist ja zu krass. Und die Präfekturen und alles, das ist ja zu krass. Das ist wunderschön, Natur, 100%. Es ist super schön. Also weißt du, auch Ja. ein bisschen unberührt und das interessiert mich viel mehr in Japan. Ich bin jetzt zweimal in Tokio und ich würde jetzt unbedingt gerne auch wieder gehen. Und das Mal, wenn ich wieder gehe, würde ich einfach nicht einfach weg, also nicht Tokio, einfach so ein bisschen Osaka, Kyoto und dann ein bisschen Ja. Natur und so. Wäre schon schön, man. Es ist ein brutal schönes Land. Ich bin brutal, eben schon nur wegen Anime und Manga und so, wegen früher, aber ich bin dort hingegangen, es hat wie so nochmal bestätigt. Also ja, ich glaube schon, dass es super krass ist. Und es gibt auch eine Serie, die spielt in Tokio, die heißt Tokyo Vice. Mhm. Das ist geht um einen Typ, der aus den Staaten auf Japan geht und nachher schafft für eine Zeitung und hilft nachher, die Zeitung schafft anscheinend mega eng mit der Polizei zusammen. Mhm. Und dort siehst du auch wieder, er ist der einzige weiße Mensch und alles andere sind halt Japaner rein. Und auch das macht mir hure Lust, weißt du, so mal gehen. Aber auf der anderen Seite denke ich mir so, ich bin nicht so ein Stadtmensch. Also ich bin nicht so ein Mensch, der gerne in so Großstädten ist. Ja. So Berlin habe ich auch ausgesucht, Bruder. Ja. Ich weiß nicht, also wenn du in Japan mal bist, es ist so nochmal anders. Du denkst einfach so, es funktioniert einfach alles, Bro. Die Leute sind alle geordnet. Es ist super, Bro. Es ist so, Bro, ich kann Antep, 3 Millionen Stadt, Bro, schon von 30 Kilometer. Ich schmecke den stinkenden Geruch von Antep. Ja. In Japan ist es ja so, dass wenn der Zug verspätet hat, geht der Kondukteur bei jedem Einzelnen entschuldigen, nicht? Ja, also sie sind einfach, ich weiß nicht, wie es macht, aber es kommen wie so Mitarbeiter, glaube ich, von der Gesellschaft, so im Vergleich sagen wie so, sorry. Das ist schon krass. Ja, Bro, es ist... Jo, man verpiss dich, Alter. Weißt du, wie viel... immer, wo wir in Japan waren und wollten so in die Stadt gehen oder weg, einfach von unserem Ort sind wir auf U-Bahn gegangen. Bro, mindestens einmal am Tag. Es war immer so, irgendeine Meldung ist gekommen. Du, das leid, wegen dem und dem, 2 Minuten Verspätung. Und ich so, Bro, ich habe gemeint, japanische Züge, weißt du, sind voll pünktlich und so. Also eigentlich sind sie auch pünktlich, aber einmal am Tag habe ich sicher eine U-Bahn, weißt du, wo so 2 Minuten Verspätung hat und so. Und er so, Bro, weißt du wieso? Und ich so, wegen, er so, die sagen, die nennt das im Überbegriff irgendwie so wie halt bei uns Personenunfall quasi. Ja. Jeder Tag, Bro. Das ist schon Tag, krass, hä? Dort, ja, Mann. Japan hat eine hohe Suizid brutal, Alter. Ding, glaub. Brutal, Alter. Und ich habe mit Leuten dort geredet, ich habe wieso gedacht, okay, vielleicht haben wir einfach in Europa noch ein eventuelles veraltetes Bild von Japan, so wie, Bro, die schaffen sich kaputt, und erst wenn der Chef rausgeht, weil ich kenne das schon seit 20, 30 Jahren, blöd gesagt, dass die Japaner einfach so behindert kaputt schaffen und so. Und dann sind wir mal in der U-Bahn und ich habe mit den Kollegen Schweizerdeutsch geredet, nachher redet einfach 1 oder 3. Also sorry, wenn ich so unanständig 3 geredet und so, aber redet ihr Bayerisch? Aha. So, welche Sprache hat er das gesehen? Auf Hochdeutsch. Aha, ja. Wieso nein, Schweizerdeutsch? Also ja, ich bin eben in München studieren, 3 Jahre. Aber ein Japaner? Ja, in 3 Jahren und so. Und deswegen, ich habe gedacht, das sind nur gleich. Ich so, wann hast du studiert? Also ja, 30 Jahre her. Ich so, Cousin. Krass. Der kann es immer noch. Bro, die sind weich. Einer hat uns, ein Uberfahrer hat das mal abgeholt und er sagt, sind von der Schweiz, ja, fängt er so Französisch mit uns reden. Ah, krass. Wir sagen, sorry, weißt du, sind wir von der Deutschschweiz? Wir sagen, ja, also ja, ich habe in Genf geschafft für 2 Jahre. Krass. Bruder, wie bleibt das bei dir, Mann? Eben, auf jeden Fall, die Leute dort, nachher immer mit den Leuten ins Gespräch gekommen, weißt du, ich so, ja, wie sieht es und so, weißt du, und zum Beispiel der Taxifahrer, er hat gesagt, also ich habe für das Unternehmen gearbeitet, wo einen Sitz in Japan hat, und ich habe vor 5 Jahren aufgehört. Hat er gesagt, in 3 oder 5 Jahren aufgehört. Krass. Er so, es hat mich genug gesundheitlich. Dann hat er mir erzählt, also ja, bei uns ist es so, dass du eigentlich erst dann gehst, wenn dein Chef geht. Ah, also du kannst nicht vor dem Chef heimgehen? Ja, also es ist einfach ungeschriebenes Gesetz. Yeah, so, yeah, wenn du es machst, dann weiß man so, der schießt drauf, der geht sich mit mir, dem ist egal, der wird nicht aufsteigen, der muss einfach aus den Augen lassen, scheiß auf den, die anderen wollen mehr als der. Ja, krass. Und nachher, weißt du, ich habe gedacht, ja, Bro, wenn der,
höchste geht, dann verpisst du einfach alle. Ja, sicher. Dann hat er gesagt, also ja, das Problem ist, wenn der höchste geht, Die sind zweithöchst. gibt der zweite, der bleibt Ja. und sagt, einfach, dass der höchste checkt für den nächsten Tag, ich bin Stunde länger bleiben als er. Krass. Dann macht es der andere auch, der andere auch, der andere auch, der andere auch. Krass. Und dann ist der tiefste Chef, der geht am 10, 11 Uhr Abend. Krass. Und dann gehst du eine halbe Stunde nach ihm. Er so, gehen wir meistens trinken, Ja. schlafst 4, 5 Stunden. Und er hat gesagt, also, wenn so Abende passiert, was so oft ist, Ja. dann gehst du nicht heim. Krass. Dann gehen sie so Stundenhotels, weißt du? Gehen krass. sie so in eine Bar, eins trinken, so, 1, 2, 3, voll die Saufer. Die Ja. mögen, weißt du, wie vertragen. Krass. Er ist gestört für die Saufer. Na, er schlaft jetzt und dann hat er gesagt, es ist mega ein Leistungsdruck, Mann. Ich weiß nicht, das ist schon unschillig, aber ja. Ich liebe das Land trotzdem, Alter. Ich Die hab's Leute sind grad einfach kaputt. Nachgelesen. Ja. Weißt du, was die Hikikomori sind? Eben die sich so Selbstmord machen, die haben so einen Namen, glaube ich. Nein, Hikikomoris, das Ja. sind Menschen, die unter einem psychischen Druck, sozialen Druck und Arbeitslosigkeit sich so fest abfucken, dass sie sich in ihrem eigenen Zimmer einsperren und nicht mehr rausgehen. Das Ja, ist so ja. ein Ding dort. Es gibt ja Mhm. Menschen, die leben seit 20 Jahren in ihrem eigenen Zimmer. Ja, ja. Schätzungen gehen von 100.000 bis zu 1 Million Hikikomori in Japan aus. Also die Menschen gehen nicht mehr aus ihrem Zimmer. Bruder. Die haben sich wie so abgeschworen von der... Die haben sich selber abgeschrieben. Die haben gesagt, das genau. sind kein Mehrwert für die Gesellschaft. Und Sie haben so. gesagt, ich bringe nichts mehr in dieser Gesellschaft. Also ich bleibe jetzt in meinem Zimmer, ich arbeite von meinem Zimmer aus oder was auch immer. Scheiße. Bestelle halt Essen. Das und ist fett das ist unschillig, schon Alter. Das ist crazy. mega Druck. Das Ja. ist mega Leistungsdruck. Das ist schon crazy. Das ist wirklich crazy. Aber dafür dort, Bro, ich war mit dem Gilly einmal gewesen, Ja. und der Gilly, du weißt ja, ich habe es schon erzählt, der Gilly, wir sind so in einem Einkaufszentrum gewesen, das war in Amerika gewesen. Ja. Statt dass oben alle Reste sind, ist so, glaube ich, im mittleren Stock gewesen. Dann sind wir gegessen, Bro. Und dann ich und der Gilly und der Uhr. Mhm. Weil ich und der Gilly sind gegangen und die Uhr ist auch dort gewesen, weil seine Frau ist Japanerin. Also ich bin auch gerade da, Jungs, aber ich gehe morgen. Wir so, Ja. essen wir heute etwas zusammen. Ja. Wir essen zusammen etwas und nachher schaut so die Gilly an, weißt du, er so, brauchst du mal ein Röllchen für mein Getränk. Mhm. So, okay, ich gebe ihm so. Er so, ich so, Bruder, nimm den Scheiß. Ja. So am Strick. Ah. Ich so, Alter, also komm, ich mach ihm den Scheiß. Ich so, da, du Pisser, nimm. Was ist denn gewesen mit ihm? Er so, ich tu ihn in die Hand. Ich so, Ja. heb. Er hebt einfach nicht. Ich so, Gilly. Ah. Er so, geht er Fuck. nach rechts, Bro, und einfach pass out. Fuck, stimmt. Bruder, ich so, hey Gilly. Und mein erster Reflex, Ja. ich weiß nicht, was ich habe. Hast du mich gefragt? Ja, ich habe gedacht, weißt du, ich so, Bruder, bist du da? sich, ja. Ja. Und zum guten Glück ist am Morgen meine Frau, Krankenschwester. Ah, krass. Sie hat schon ein, zwei Sachen so geschaut und sie so, warte, alles gut. Nachher ist er Gott zu sich gekommen. Krass. Und dann hat er gesagt, also, Bro, mir ist kalt der Rücken durchabgelaufen, nur schwarz vor Augen und jetzt bin ich wieder wach. Krass, was hat er gehabt? Bro, er so, mir geht richtig beschissen, weißt Er du. ist doch so, ja. So, er hat noch gesagt, er hat sowieso Grippesymptome, weißt du. Krass. Er hat so Schüttelfrost, er fühlt sich verdammt schwach, Alter. Ja. Alles Mögliche, easy. Bro, jetzt gehen wir in eine Apotheke. Ja. Japaner lernen kein Englisch. Gell? Die weigern sich zum Ja, Englisch besser, Bro, lernen. ist ja jedes Land. Eben, die sagen so, Bruder, wie was, ich bin Japan. Ja, Wenn ich von Japan rausgehe, die checken mich schon irgendwie. ja. Das Einzige, was sie lernen, auch, also eines der wenigen Sachen, was sie in der Schule lernen, schon in der Schule, ist, dass wenn jemand zu ihnen kommt, mit ihnen redet, wo sie nicht verstehen, Ja. macht es so große Das X. Zeichen, ja. So ein grosser X. Jetzt ich komme mit dem Gilly in die Apotheke, also, Bro, ich so, komm, gehen wir, weißt du, Ja. gehen wir in die Apotheke, holen wir etwas für dich. Also, ja. Und ich höre im Kopf, ich so, Alter, wie schiebe ich jetzt den Film dort? Ja, ja. Wie soll ich der sagen? Ich so, Alter, Mann, wenn irgendwie mit Hand und so, geht schon. Ja. Ich bin dort und sie so, was haben wir? Dann ich so, ja. Logisch, ich sage, ich so, my friend. Ja. Weißt du, so, so, schwul oder was? dann ich so, weißt, ich so mache dies und das. Sie so, bringt sie so etwas und nachher erklärt sie checkt, ich komme nicht raus, sie so. Dann macht sie so. 3? Ich so. Sie macht einen Kreisbude, ich so. Okay, ich gehe da Fuß. 3 Mal am Tag. 3 Mal am Tag. Aha. Ich so. Weißt du, ich so, Aha. 3 Mal. Sie so, ja, genau, 3 Mal. Ja. Ich so, okay. Sie geht am Juliet rein, weißt du? Sie so, jetzt und dann später rein. Ich so, okay, Bro, gehen wir heim. Ich gebe am Gili, mit der Gili rein und wir gehen langsam heim. Bro, nach 10 Minuten Gili so, Bruder. Ich so, ja, Geheilt. Bruder, er ist weg. Krass. Ich so, was? Er ist weg, Bro. Ich bin voll rum. Krass. Dann gehen wir wieder in die Stadt, nach Deutschland. Also, Bro, fuck, es kommt wieder. Bro, die Japaner haben Medis,
dass du, wenn du den nimmst, es ballert so, dass du kannst wieder schaffen, Bro. Krass. Ich habe nachher gefragt, so, Bro, was sind das für Medis? Also, Bro, das sind voll die gängigsten Medis, das nimmt jeder. Dort, wenn du krank bist, du nimmst einen, du bist fit, du ballerst einfach den ganzen Tag durch Medis. Krass. Das kannst du schaffen. So Adderall-mäßig oder Voll, so. dort ist ihm richtig beschissen gegangen, Bro. Krass. Das war noch ein paar Tage im Hotel, gell? Ja, wir waren im Airbnb, dann war ich am Schlafen, immer wieder. Das war auch so ein Ding, mit einer gewissen Klimaanlage bei denen. Ich schicke so am Mur so Fotos, ich so, Bro, was soll ich, Mann? Schwert, Haus, Ja. XY, keine Ahnung. Dann so, Bro, der drücken und so. Also, ich würde es nur empfehlen, gehen. Ja. Es sind ja auch viele dort Dings drin, weißt du, viele haben dort ja auch so Clips und so, weil einfach keine Ahnung. Ja, es ist schon, ich glaube, also, ich glaube, ich würde schon gerne mal gehen, aber es gibt auch andere Orte, wo ich würde auch gerne mal Vietnam Ja, Mann. oder Nordkorea. Nein. Thailand würde ich Das gehen. interessiert mich gar nicht so. Es hat mich nie interessiert, bis halt alle jetzt anfangen davon zu schwärmen. So. Ja, aber in Thailand ist ja seit 30 Jahren weit. Ja, ich weiß, aber in den letzten 2 Jahren Leute sind so wie kein Geld. Ja. Ist auch wahr. Geil. Ja, Mann. Easy, Bro. Ja, ich wollte noch kurz etwas zum Abschluss sagen. Yeah. Für die Leute, die gamen, extra bis am Schluss behalten. Ich weiß nicht, wie viele Leute zuhören, die Gamer sind und die gamen, aber ich habe etwas für euch. Ich habe vor ein paar Tagen durch meinen Kollegen Isso einen Server entdeckt, einen Schweizer GTA-RP-Server. Und ich würde mich mega freuen, wenn ihr zahlreich auf den Server kommt oder euch versucht anmelden. Es sind Leute drauf wie ich, der Isso, der EAZ, der Alawi. Wir haben einfach eine lustige Zeit, wir lachen das kaputt. Alawi, Isso, auch der Sepp, die streamen regelmäßig. Der Server heisst tlv.gg. So heisst auch ihre, also nein, der Server heisst tlv, aber die Website heisst tlv.gg. Geht mal abchecken, ich würde mich mega freuen. Das sind Leute, die voll Freizeit sich da in das investieren, sie geben ihre Zeit auf. Das ist alles for free. Checkt mal tlv ab und kommt mal auf den Server. Das ist alles gratis Werbung, weil ich bin einfach Bro, ich finde es krass, was die machen. Das sind 2 Leute, die es in der Freizeit machen, deswegen kann ich nur wieder Danke sagen. Und all die, was hören und gamen, bitte kommen vorbei, tlv. Bruder, sag doch noch etwas, dass es nicht einen Gamer-Abschluss hat, bevor Leute schreiben, wir sind gerade zum Gamen. Hey, checkt unsere Show ab. Auf Join, Mann. Wir sind immer noch ins Mail bekommen. Wir sind, egal. Wir sind am Ficken. Es ist geil. Wir machen Schachmoves. Es ist geil. Schaut unsere Sendung. Gebt ein Like. Kommentiert auf Apple Podcasts. Gebt uns 5 Sterne. Ja, Mann. Und wenn das so weitergeht, dann bleiben wir für immer. Das ist kurz und